Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren Ich kommentiere eure Kommentare Video. Heute diesmal zur Spielanalyse zum Spiel in der Champions League Auftakt gegen Dynamo Zagreb, was ja ein Banger war. Und da gehen wir mal rein in eure Kommentare. Alexander, 12-mal Yabadabadu. 3 Abseits-Tore hören sich schon verrückt an. Die Zagreber Spieler träumen bestimmt davon heute Nacht. Ja, die waren leider, was heißt leider, aber die waren teilweise schon arg überfordert, ne? Für Leon freut es mich mega, bei der schweren Zeit, die er gerade durchmachen muss, kann das Tor echt gut tun. Ja, mich hat's auch gefreut für Leon. Schwere Zeit, weiß ich nicht. Wir reden über Profifußballer, Alter, der trotzdem seine 10, 12, 13, 18, 19 Milliarden Euro verdient. Leicht übertrieben gesagt, nee. Wenn er die Leistung bringt, wenn er die Chancen nutzt, wie er es jetzt getan hat, wenn er eingewechselt wird, wird er mit Sicherheit auch wieder eine Option werden, ne? Fairerweise muss man sagen, dass er von einem Leistungsniveau halt in den letzten Monaten und die letzten Jahre 1, 2 halt echt auch nicht gut war. Ne? Punkt. Fertig. Also von daher, aber gefreut hat es mich natürlich auch für Leon, ja. Ich mag einen Leon halt vom Typ her, ne? Maxel, ehrlich gesagt geht mir die Kritik an Upa und vor allem Minjay deutlich zu weit. Kompanie betont nicht umsonst, dass in dieser Phase die ganze Mannschaft beteiligt war. Bei diesem genialen System, das uns offensiv so begeistert, sind das Positionsspiel bzw. die Positionswechsel die Grundlage. Es geht darum, dass Räume besetzt sind und es ist egal von wem. Aber sie müssen offensiv und auch gegen den Ball besetzt sein. Da widerspreche ich dir schon mal ganz klipp und klar. Ich glaube nicht, dass es egal ist, wenn irgendein Fonzie Davis oder auch ein Boe oder meinetwegen so oder ein Kimmich auf einmal auf der Innenverteidigerposition ist, weil dann sieht das genauso aus, wie es ausgesehen hat. Ja, also ich gehe mit in der Offensive, 100% true, finde ich super, wenn man variabel ist, wenn die Positionen besetzt sind. Auch auf der Rechtsverteidiger- oder Linksverteidigerposition, wenn man 2 Spieler hat, die diese Position ausfüllen können, aber eine Innenverteidigerposition sollte schon von einem Innenverteidiger besetzt sein. Ja, und das hat man, denke ich, auch an den ein oder anderen Gegentor, was wir bisher bekommen haben, diese Saison ganz klar gesehen, dass die Position vom Innenverteidiger besetzt sein sollte. Ja. Maximal noch von starken defensiven Mittelfeldspieler, den wir aber leider nicht auf dem Feld haben. Es ist daher viel zu einfach zu sagen, der AV, IV oder der Sechser haben den Fehler gemacht, weil der Angriff über ihre nominelle Position gelaufen ist. Man muss sich in der Analyse genau ansehen, wer den Raum in der jeweiligen Position zu besetzen hat. Ja, das haben wir auch nicht anders getan. Beim ersten Gegentor hat Upa rausverteidigt, das ist Vorgabe, aber der offensiv grandiose Guerrero hat den rechten Raum hinter ihm nicht geschlossen. Auch Pavlovic hat sich sehr schlecht verhalten auf der linken Abwehrseite. Der hat in dieser Situation diesen Raum besetzt und musste ihn auch verteidigen. Minjay muss natürlich die erste Stange verteidigen und hat da nichts falsch gemacht. Nee. Das ist völliger Schwachsinn leider auch, was du da schreibst. Warum? Kläre ich dir auch. Wenn Pavlovic außen ist, stimme ich dir zu, wenn er da außen ist, muss er den Ball verteidigen. Ja, hat er nicht getan, stand 2 Meter entfernt. So, die Frage ist, warum ist er da? Warum steht dann ein Alphonso Davies zwischen Pavlovic und Minjay? Da müsste doch Minjay reinrücken und Alphonso Davies müsste den ersten Pfosten verteidigen. Von daher ist die Aussage leider falsch. Ja, ich gehe mit Pavlovic. Ich weiß auch nicht, was ein Pavlovic da zu suchen hat, wenn ich ehrlich bin. Weil, wie ich gerade schon sagte, ich gehe mit dem Opa, wenn er raus verteidigt er raus, wenn das so gewollt ist, wenn er Manndeckung ist, dann muss sich jemand in den Raum fallen lassen. So, dann können wir jetzt mal gucken, wer hat denn den Fehler gemacht. Ja, wie gesagt, normalerweise müsste Minjay einen aufrücken, ja, und Davis einen aufrücken, wenn Pavlovic außen ist. Oder aber wir sagen, Pavlovic ist schuld, weil Pavlovic außen ist und sich nicht in die Mitte hat fallen lassen auf die Opa-Position. Dann müsste man jetzt aber erstmal gucken, wo war denn Pavlovic zu diesem Zeitpunkt? Ja. So. Wie die Vorgaben da sind, wissen wir nicht. Ja, da stimme ich dir 100% zu. Das weißt du nicht, das weiß ich nicht. Wer jetzt recht hat, können wir uns Ringelbutze rennend an der Hand halten, werden wir nie erfahren. Ja? Fakt ist, dass es nicht klappt und das war nicht das erste Mal. So, das ist der Faktor. Ja, es klappt halt nicht und deswegen bleibe ich bei meiner Aussage: Innenverteidiger sollten auf Innenverteidigerpositionen sein. Ja? Dann ist das schon mal ein bisschen sicherer. Wenn man das so möchte, dass man, habe ich auch schon gesagt, auch in dem Video sogar, wenn man das so möchte, dass wir so raus verteidigen,
dass die Innenverteidiger so weit rausrücken sollen, jedes Mal. Alles fein. Habe ich kein Problem damit, dass wir 2 Gegentore in Kauf nehmen, wenn wir 9 schießen. Habe ich auch gesagt. Ja. Meine Kritik bezieht sich aber nicht nur auf diese Aktion. Meine Kritik bezieht sich gerade bei Min-Jae. Er gewinnt 1/3 seiner Zweikämpfe gefühlt. Für einen Innenverteidiger. Ja. Und das geht nicht. Punkt. Ja. Kannst du dir gerne mal angucken, die letzten Spiele. Min-Jae braucht ewig lange, bis er mal im Spiel ist, bis er dann mal irgendwie mal anfängt, mal einen Zweikampf zu gewinnen. Er scheint mit dieser Spielart leider maßlos überfordert zu sein. Upa macht das gut, Upa konnte das schon immer, Upa hat schon immer nach vorne weg verteidigt. Ich weiß nicht, ob Min-Jae das in der Serie A auch getan hat, ich kann es mir nicht vorstellen und er tut sich super schwer damit. Ja? Und dann kann man das kritisieren. So, das hat weder was mit der Spielweise zu tun oder mit der taktischen Vorgabe. Mir ist auch klar, das hat man gegen Zagreb ganz klar gesehen, dass die taktische Vorgabe so ist, dass beide super rausschieben und rausverteidigen. Ja? So, aber wenn das dann nicht klappt, dann kann man die Spieler auch kritisieren. Punkt. Ja, dann kannst du aber auch den Trainer kritisieren, wenn du das willst und sagen, ja, er möchte das so und die Innenverteidiger können das aber nicht. Keine Ahnung, ist mir egal, wen du da kritisieren möchtest. Ja. Beim 9:2 gibt's nichts zu kritisieren. Drauf geschissen, scheiß auf die 2 Gegentore. Nichtsdestotrotz muss ich dann Upa und Min-Jae keine Note 2 geben, wenn sie die Zweikämpfe nicht gewinnen, wenn sie rausschieben. Ja, dann ist das trotz alledem eine 3, eine 3 minus, eine 4 oder sogar eine 5, wenn sie gar keinen Zweikampf gewinnen. So, und das ist meine Meinung. Wenn du da eine andere Meinung zu hast und sagst, oh, die Innenverteidiger waren Note 1, völlig fein. Ja, habe ich gar kein Problem mit. Dann siehst du das so, ich sehe das so und damit ist auch gut. Ne? Beim zweiten Tor beginnt der Fehler im Gegenpressing auf der rechten Offensivseite. Hier haben sich wiederum Guerrero, Kimmich und Oli und Maike schlecht verhalten. Min-Jae konnte überhaupt nichts dafür. Generell sollte man die Phase eher positiv sehen, weil die Sinne nun geschärft bleiben. Wenn man kritisiert, sollte man es allerdings an den richtigen Leuten ablegen und nicht an Min-Jae, der überhaupt nicht beteiligt war. Ja. Nee, sorry. Gehe ich nicht mehr drauf ein auf den Post. Wie gesagt, du siehst das so, ich sehe das anders. Ich wüsste auch nicht, dass ich Min-Jae jetzt explizit bei der Szene kritisiert habe, aber alles gut, gönnen wir einfach. Jedem seine Meinung und alles ist doch gut. Iceman, Company sein Fußball macht einfach wieder Spaß. Man spürt das Feuer und die Gier nach weiteren Toren. Ist bei der Mannschaft wieder geweckt. Kein Park dem Bus oder Rückzug, weil man zum Beispiel 13:0 oder später 5:2 führt. Allein wie sich die Mannschaft beim Stand von 9:2 in der 92. Minute noch einmal nach vorne peitscht, um das 10. machen zu wollen, ist großartig und zeigt, da ist neue Leidenschaft da. Ich finde nur noch die klassische Bayern-Pen-Phase nach der Halbzeit abzustellen, dann wird die Saison noch viel Spaß machen. Ja, wobei man sagen muss, da haben nicht alle Bock gehabt, ne? Da haben nicht alle Bock gehabt. Da habe ich ja gesagt, habe ich den Kimmich ja hervorgehoben. Kimmich war da schon der Vorreiter, hat mir sehr gut gefallen. Und die Einwechselspieler hatten natürlich Bock, aber gerade so ein Gnabry und so weiter, die hatten nicht mehr so Bock. Was aber auch verständlich ist, da hat man schon gesehen, dass der eine oder andere ein bisschen müde war. Ne? Ansonsten stimme ich dir 100% zu. Nickel, waren 85 perfekte Minuten, überragend, weiter so am Samstag. Ja, ich sehe mal 80 Minuten. Ich habe schon 10 Minuten Zagreb am Drücker gesehen. Aber ansonsten stimme ich dir da voll zu. Martin, ich gebe Red Munich heute eine 4-, was er da teilweise von sich gibt, hat Wirtshausniveau. Ja, gönn dir. Mr. Hullers, 9:2 zum Auftakt. Kann man machen. Starke Reaktion nach den beiden Gegentoren. Ich spüre unter Company wirklich einen anderen Drive, der mir sehr gut gefällt. Ein Abend zum Wohlfühlen. Danke fürs Video, Kai. Sehr gerne. Und ja, kann ich nur zustimmen, habe ich ja auch schon gesagt. Nein, man muss das jetzt nicht alles überbewerten, aber man soll es auch nicht unterbewerten. Ich denke, wir sind auf einem guten Weg und ich denke, man sieht schon die Unterschiede und merkt auch, dass ein anderer Zug oder wie du es nennst, ein anderer Drive da ist, auf jeden Fall, ja. Kabelfee. Kabelfree. Neuer Upa-C. Der Neue hat einfach in der Vergangenheit gesehen, wie Upa bei jedem aufspringenden Ball alt aussieht. Da könnte man ein Best-of zusammenstellen. Entweder rennt er unter dem Ball lang oder schaut so lange in den Himmel, bis der Gegner weg ist, bevor er also in ein 1:1 muss. Ja, ist ja, was ich sage. Kein Vertrauen in Upa. Trotzdem hat ein Torwart da nicht hinzugehen. Weil genau was passiert ist. Leute, jetzt mal ernsthaft. Aus der Situation hätte auch easy peasy ein Tor entstehen können. Neuer lag am Boden und ja. War wild, oder? Auch wenn man das Vertrauen nicht hat in den Innenverteidiger, der da gerade ist, und ich stimme dir zu, Upa hat da Probleme, wenn der Ball aufspringt, hat Neuer da nicht hinzugehen. Punkt.
Piotr Ames Zagreb, die 3-11er musst du auch erst machen. Hut ab für Heavy. Ja. Heavy hat es ja auch gesagt, beim dritten Elfmeter wusste er selber nicht mehr, wohin er schießen soll und war froh, dass das Ding reingegangen ist. Ja. Deep Throw, warum sich um die Gegentore aufregen? 9 Tore geschossen, das ist das Geniale an diesem Spiel. Mit welcher Spielfreude diese auch erzielt wurden. Das ist begeisternd. Ja. Stimme ich dir zu. Nichtsdestotrotz kann man die Gegentore halt auch erwähnen und dann auch gucken, warum, wieso, weshalb. Aber ansonsten stimme ich dir zu. Ja. Wie gesagt, ich sehe lieber 9:2 als ein 2:0. Ja. Also bei mir rennst du da offene Türen ein. Oh, FC Bayern-Fan Forever hat ein neues Logo drin. Hast du dich gefeuert für Goretzka? Joa. Wo verdient der Sieg von uns? Kane einfach Maschine. Ja, Harry Kane ist wirklich eine Maschine. Kann man nicht anders sagen. FCB, spektakuläres Spiel, hat richtig Bock gemacht. Ich bin zwar normalerweise eher kritisch, wenn wir Gegentore kassieren, aber bei so einem Spiel kräht da kein Hahn mehr nach. Macht Lust auf mehr. Ja, das ist vollkommen richtig. Da haben die nicht wirklich zu interessieren. Man kann ein bisschen vorausgucken, ein bisschen schauen. So auf Leverkusen gesehen, aber man muss die Feste feiern, wie sie fallen, aber auch. Ja. Von daher. Musiala, klare Note 1. Was soll er denn sonst noch zaubern, damit die Note bekommt? Malibu, wenn er seiner Meinung ist das doch völlig fein für dich. Ja. Gut ist. Das lass doch mal meine Sorge sein, welche Ansprüche ich habe und welche Noten ich verteile. So. Ich sag dir ja auch nicht, welche Note du geben sollst, oder? Schreib doch einfach, dass das für dich eine Note 1 ist und gut ist. Okay, kommen wir doch alle mit klar. Pibion, freue mich schon auf Kais Reaction auf die gottlosen Fragen, die dort gestellt werden. Meinst du in der PK oder was? Die PK war ja relativ kurz und schmerzlos, oder? Niki, das war ein Spiel unseres FC Bayern, wie man es sich doch gerne ansieht. Die Art unseres neuen Trainers Company sagt mir wirklich zu. Da ich persönlich lieber einen 9:2 sehe, wie diese biedere 1:0, wie es Tuchel favorisiert. Ja, 2 dumme Gegentore, aber wen juckt das heute, da wir im Vergleich zur letzten Saison etwas gesehen haben, das wir unter Tuchel niemals gesehen hätten. Eine Reaktion, und zwar die jetzt erst recht. Ja. Wenn wir diese positive Entwicklung sehen, da sehe ich uns wieder auf dem Weg zur alten Stärke. Stimme deiner Einschätzung zu dem Spiel zu. Rot-weiße Grüße aus München. Ja, sehe ich genauso. 100%. Bernd, das war seit langer Zeit mal wieder eine große Freude, unserem FCB zuzuschauen. Ich bin happy. Kann man nichts weiter zu sagen, ne? Christian Loch. Wie es Winnie gesagt hat, wenn du bei unserem Spielstil die letzten 3 Meter nicht machst, dann schaut es so aus wie die 5 Minuten nach der Halbzeit. War doch gut als kleine Warnung. Ja, wie gesagt, solange wir vorne immer ein mehr machen, wie wir kassieren, ist auch alles gut. Ja, und wenn das die Spielweise ist, die Winnie sehen möchte, wovon wir ja schon eigentlich ausgehen können, auch wie die Innenverteidiger verteidigen, ist das für mich völlig fein. Ja. Klar muss man da sehen, dass der ein oder andere Innenverteidiger da seine Probleme hat. Aber ja, wenn wir dafür vorne 3, 4 Tore machen und kriegen dann hinten 2, ja, dann ist das so, Leute. Wen interessiert's am Ende? Ja, wichtig ist dann nur, dass wir das in den Spielen, wo der Gegner ein bisschen schwieriger ist, halt genauso hinbekommen. Und dann nicht hinten 3, 4 kriegen und vorne nur ein oder 2 machen. So, und dann ist doch alles gut. Ja. Dann bin ich der Erste, der das feiert. Weil, wie gesagt, wie der Vorredner hier gerade, ich mag es auch lieber, wenn wir solche Spiele sehen wie beim Tuchel-Fußball 2:0 oder sowas. Ne? Also von daher. Wow, aber die Abwehr passt einfach nicht zum Rest. Ja, weiß ich nicht. Das ist einfach, ja, man hat's ja gesehen. Man hat's ja gesehen, wie weit ein Opa teilweise, wie gesagt, er hat teilweise rausgeschoben und war vor den Sechsern, ja, um den gegnerischen Stürmer zu verfolgen. Das wird natürlich so gewollt sein. Dann muss sich halt einer von den Sechsern, leider sind das jetzt beide nicht die super Defensivgranaten, halt auf die Position fallen lassen. Ja. Oder Minjay muss einrücken, was er dann aber auch nicht getan hat. Und muss dann mehr die Mitte abdecken, anstatt seine halbe linke Seite. Ja. Da ist Verbesserungspotenzial da, aber ja, wir dürfen auch nicht vergessen, das ist jetzt das 5. Spiel unterm Winnie. Ja.
Ich denke, wenn da mal ein bisschen Entwicklungszeit da ist, lasst uns mal bis zur Winterpause warten und dann können wir mal sehen, wie das aussieht, wenn sich das alles mal ein bisschen gefunden hat. Ja, das ist ja auch für die Sechser neu, ja, dass sie dann vielleicht in diese Räume gehen müssen und so weiter. Oder dass der Außenverteidiger dann vielleicht mal einrücken muss und so weiter. Das ist halt, ja, das dauert halt alles auch noch ein bisschen, ne? Die Baum, das war so ein perfekter Fußballabend und absolut einig mit dir heute. Hab einen schönen Tag. Ja, gleichfalls. Kennst du doch, Company ist King. Er hat mir schon bei der Vorstellung gefallen und ich wusste, es kommt endlich frischer Wind rein. Ich denke, er weiß genau, wie man die Spieler anpacken muss und sie bei Stimmung hält. Bin sehr gespannt auf den weiteren Verlauf der Season. Ja, gut, das können wir noch nicht wirklich beurteilen. Ja, 5 Spieltage mit dem einen oder anderen leichteren Gegner, da kannst du auch mal ein bisschen durchwechseln. Interessant wird's, wenn jetzt Leverkusen kommt, Barca und so weiter. Dann wird man sehen, inwieweit ein Vinny wirklich an dem einen oder anderen Spieler festhält, wie er ihn sieht, ob dann auch in solchen Spielen rotiert wird. Ja, das ist ja immer so das Thema. Ich bin sehr gespannt. Ich freue mich drauf. Ja, und wenn der nicht rotiert wird und es trotzdem klappt und die anderen Spieler in den nicht so wichtigen Spielen spielen dürfen und zufrieden sind, ist doch auch alles fein, oder? Also von daher. Tauki Bayern, schöne gute Nacht und sollte ich guten Morgen sagen, kurz nach 12:30 nachts. Ja, danke für den Einsatz, Kai, zu so späten Stunde. Was für ein Spiel, da fehlen einem die Worte. Statement würde ich mal sagen, klare Tabellenführung. Ja, denke ich auch. Tja, was soll ich sagen? Der Wechsel zur Company war das Beste, was dem FC Bayern passieren konnte. Bei so einem extrem schwachen Gegner will ich die 9 Tore nicht zu hoch bewerten. Dafür war der Gegner für den Champions League Gast 3 Nummern zu klein und trotzdem hat Bayern nach der Pause gedacht, die können ja eh keine Tore schießen. Was binnen 5 Minuten bestraft wurde, Konzentration des Grüßen. Doch wenn man dann so auftritt und weiter 6 Tore schießt, blenden wir das mal aus. Ja, ein Kompliment an die Mannschaft, wenn man so in einem Champions League Season oder Saison startet. Auch beeindruckend, wie Ersatzspieler wollten. Es freut mich für Sané und Goretzka, weil die ganze Mannschaft einfach wollte. Dafür muss man ein Lob aussprechen und gegen stärkere Gegner wird Bayern eine bessere Balance finden müssen. Ja. Doch wir sind ja auch erst am Anfang der Saison, sprich es muss ein Prozess stattfinden. Ganz genau, habe ich ja gerade auch schon gesagt. Das, was man bis dahin sieht unter Kompanie, ist einfach toll anzusehen. Kai, heute bekommt Kane von mir trotz 3 Elfmeter, aber 4 Toren an 1 plus, weil die Elfer musst erstmal so klar und selbstbewusst schießen. Ja. Ja, kannst du gerne machen. Hätte ich auch gegeben, wenn ich es irgendwie eintragen könnte. Aber dann müsste ich 0,5 eintragen oder sowas. Wilde Nummer. Ja, habe ich gerade auch schon gesagt. Ne? Und wie man gesehen hat, ich meine, wir haben es gegen Wolfsburg so gespielt, dann gegen Freiburg eher super zurückhaltend. Es wird einfach auch eine Balance sein, es wird auch eine Balance für die Innenverteidiger sein, sich da reinzugewöhnen und so weiter. Wie gesagt, das ist das 5. Spiel, Leute. Ja? Aber nichtsdestotrotz kann man das natürlich dann kritisieren, wenn es schlecht ist. Ja? Mein Gott. An so einem Abend nicht, nee, da gehe ich mit, da hat man das... Da sieht man das und geht da drüber, da muss man nichts kritisieren bei 9:2. Feierabend. Ja, also so gar nichts. Der Kommentar. 9:2 ist schon ein sehr krasses Ergebnis. Zagreb hatte kein Champions League Niveau. Ich mir um unsere IV Sorgen. Zagreb hatte nach der Halbzeit umgestellt und hat offensiv agiert und schon hat unsere IV gewackelt zusammen mit Davis. Ja. Nach dem 4:2 hat Zagreb zum Glück das Fußballspielen eingestellt. Wenn die offensiv starken Gegner kommen, könnte uns das auf die Füße fallen. Nichtsdestotrotz, geiles Spiel. Zusammengefasst kann man sagen, vorne hui, hinten pfui. Ja. Aber wie gesagt, da werden wir ja mit Sicherheit auch ein bisschen anders agieren. Aber Leute, wir werden es bald sehen. Leverkusen ist nicht mehr weit, wa? Filmjazz. Zumindest hat ein Min Meccano IV den positiven Nebeneffekt, dass ich mich dann stets daran erinnere, dass ich mal wieder einen Termin beim Kardiologen machen müsste. Ja, aber das ist auch ein bisschen der Spielweise geschuldet, die ein Company von den Innenverteidigern verlangt, denke ich. Ne? Da muss ich ja meinem Vorredner von vorne schon ein bisschen zustimmen, auf jeden Fall. Das hat man gegen Zagreb ganz klar gesehen. Ja. Nur muss man dann festhalten, dass Minjay damit leider sehr stark überfordert ist in meinen Augen. Michi, gut gemacht an die Mannschaft, das war ein richtig gutes Spiel. Glünsch an das Team für die heuter Leistung, Daumen hoch. Afande
Ich habe keine Ahnung. Super Analyse von dir, wie ich gesehen habe. Ich hätte Palhinha in der Mitte gesetzt, um Stabilität zu gewährleisten. Ja. Auch da ist das, denke ich, so eine Einstellungssache. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass ein Palhinha am Wochenende spielen wird gegen Bremen. Im Hinblick darauf, dass er gegen Leverkusen spielen wird. Vielleicht glaubt man aber auch gegen Leverkusen lieber an die eigene Stärke und will sie offensiv auseinandernehmen und will 5 Hütten machen und 3 kassieren. Wir werden sehen. Es könnte sehr interessant werden. Jörg, das Beste, was ich bis dato von uns gesehen habe, was die Abwehr angeht, hoffe ich, dass man die Abstimmung zwischen Offensive und Defensive noch hinbekommt. Das Tor von Leon zeigt mir persönlich, wie wichtig er für die Mannschaft ist und nicht auf die Bank gehört. Was er auch eindrucksvoll bewiesen hat. In diesem Sinne, mir ist er mir. Ja gut, dann stelle ich dir mal die Frage, wo soll Leon denn spielen, bitte? Let's go, hau mal raus. Wen hättest du denn jetzt nicht aufgestellt? Kimmich? Pavlo? Dann hört's auf. Oder hättest du einen Michael rausgenommen oder einen Gnabry und hättest einen Goretzka auf Außen gebracht? So, wo soll Leon spielen? Das ist auch das Problem, was Leon hat. Na? Das in Leon, habe ich ja auch in dem Video gesagt, einer der besten Spieler ist, wenn es darum geht, aus der zentralen Position in den 16er reinzugehen. Ja, das kann er wie kein Zweiter. Ja? Aber wo soll er spielen? Willst du ihn als 10er aufbieten und Musiala rausnehmen? Ja, das ist doch das Problem, was wir gerade haben. Oder was heißt Problem? Es ist ein Luxusproblem, aber wo soll er spielen? Ich sehe es halt nicht, ne? Außer wie sowas, ja, komm für 10 Minuten rein, wenn wir eh im Sturmlauf sind. Alles fein. Ansonsten wird es schwierig, ne? FC Bayern Fan Forever, Company Fußball macht mir wieder Spaß als der Tore Fußball. Ja gut, das ist ja auch keine Kunst, oder? Mima, Gesamtnote fürs Team wäre auch in der Bundesliga interessant. Wie immer gutes Video. Ja, werden wir, wenn ich dran denke, werden wir das machen. Batman. Immer wenn Opa oder Minja im Ballbesitz ist, geht bei mir auch definitiv Blutdruck hoch. Nee, also bei Opa habe ich das eigentlich nicht mehr so. Also Opa, gerade erste Halbzeit war er super stabil, super gute Bälle auch gespielt. Da habe ich gar keine, aber bei Minjay, Alter, da kriege ich auch gleich. Hast du immer das Gefühl, Alter, spiel einfach quer oder spiel einfach zum Opa zurück oder leg einfach quer auf den Außenverteiler, alles andere lass sein. Also. Ja, das wird wirklich interessant gegen Leverkusen. Wenn du dann echt eine Mannschaft hast, die auf unsere Innenverteidiger presst. Alto Betty, dann wird's echt interessant. Dominik, letzte Saison war genug Kritik und zwar zu Recht. Diese Saison bis jetzt sehr stark, super, super, duper. Alexander, Kane jetzt schon Torschützenkönig, den holt keiner mehr ein. Ja, komm, wenn der Haaland einen guten Tag hat, macht er auch 4 Buden in der Champions League gegen irgendeinen so einen Graupengegner, wie wir jetzt halt auch hatten. Das darf man halt auch nicht vergessen. Ja? Also, mal abwarten. Aber freut mich für Harry Kane. Aber gut, er hat letzte Saison auch performt in der Champions League. Also, alles ist gut, ne? Peter, finde ich super, dass du halbe Noten dazu nimmst. Auch super deine Begründung. Immer sehr fundiert, nur heavy müssen wir alle 0,8 geben. Fantastisch, wie du Erik Dyer charakterisiert hast. Du hast unheimlich viel Replay. Ja, das sieht immer jeder ein bisschen anders. Aber vielen lieben Dank, dass du das ähnlich siehst. Fusion, ich finde, man sieht, dass wir defensiv unsere Probleme haben und man sollte in den wichtigeren Spielen mit offensiv starken Mannschaften einen Palhinha auf die 6 stellen. Kimmich lässt defensiv gesehen viel zu viele Lücken zu, was unsere Innenverteidigung schlechter darstellen lässt. Ansonsten ein geniales und sehr anschauliches Spiel. Nee, den Schuh, den würde ich jetzt gar nicht auf Kimmich anziehen. Sorry, weil Kimmich hat in den meisten Fällen vor Pavlo gespielt. Wenn, dann müsstest du den Schuh Pavlo anziehen. Ja, ist halt so eine Philosophiegeschichte. Ne? Wenn wir das jetzt mal interpretieren, was wir bisher gesehen haben von unserer Mannschaft, dann wird es eine Philosophiegeschichte werden. Ne? Entweder wirst du sagen, komm, wir glauben an unsere eigenen Stärken und wie ich schon sagte, gegen Leverkusen all in und ballern die halt in die Defensive rein und versuchen unsere Tore zu machen. Natürlich immer mit dem Risiko, dass wir 1, 2 kassieren. Oder aber du sagst, komm, wir richten uns am Gegner aus, wir bringen Palhinha, bringen vielleicht einen Erik Dyer, haben mehr Stabilität in der Mannschaft. Das wird sehr interessant zu sehen sein, da bin ich sehr gespannt.
Ryder, wow, wildes Spiel. Die Offensive steht auf jeden Fall. Nach den 2 Gegentoren habe ich allerdings etwas Panik bekommen. Fand es auch schade, dass Michael statt Gnabry ausgewechselt wurde. Ein Hattrick im Champions League-Debüt hätte ich ihm auf jeden Fall gegönnt. Ja, kann man so sehen, ja, auch weil Gnabry vor allen Dingen sehr müde wirkte. Habe ich auch nicht ganz verstanden. Aber gut. Meckern auf hohem Niveau, war. Master D, nach dem 3:2 war ich sehr gespannt, wie die Mannschaft damit umgeht. Letzte Saison hätten wir uns bestimmt noch ein 3. Gegentor gefangen. Okay, da muss man fairerweise sagen, das war ja, hätte Ole den Ball nicht abgewehrt, hätte es 3:3 gestanden. Also, ist nicht so, dass das direkt nach dem 3:2 Klick gemacht hat. Ne? Ich denke, nach der Szene hat es dann Klick gemacht. Und wären wir möglich nur mit einem Unentschieden aus der Partie gegangen oder im schlimmsten Fall mit einer Niederlage. Siehe Spiele gegen Hoffenheim und Heidenheim. Unter Tuchel wären garantiert keine 6 Tore mehr gefallen. Das ist richtig. Weil die Mannschaft nach Gegentreffern, Anschlusstreffern regelmäßig sehr verunsichert, panisch wirkte. Bei diesem Spiel war es das genaue Gegenteil. Man hatte das Gefühl, dass die Bayern-Spieler sich durch die Gegentore in ihrer Ehre gekränkt fühlen und Zagreb deshalb bestrafen müssen. Ja. Mal schauen, wie Bayern in Zukunft mit solchen Rückschlägen umgeht. Hier hat es in einem Spiel perfekt funktioniert und das ist auch sehr gut so. Denn in dem neuen Champions League-Format ist jedes Spiel wichtig und das Torverhältnis. In meinen Augen sogar noch wichtiger. Weil man die Tabelle mit Mannschaften konkurriert, obwohl man gar nicht gegen diese spielt. Das ist vollkommen richtig, was du sagst. Auf die Champions League bezogen. Ansonsten stimme ich dir auch zu. Ich denke, man hat einfach wieder dieses Vertrauen in seine offensive Stärke. Ja? Wenn man dann auch 2 Gänge rausnimmt und man sieht, oh, scheiße, jetzt ist der Gegner nochmal rangekommen, dann hat man das Vertrauen in seine offensive Stärke und kriegt es auch hin, den Schalter wieder umzulegen und zu sagen, ja komm, dann geben wir jetzt nochmal Vollgas. Und das hat das Spiel eindrucksvoll gezeigt. Natürlich dürfen wir nicht vergessen, ist natürlich jetzt auch kein Gegner auf super hohem Niveau. Ne? Da wird man, aber da kommen die kommenden Wochen kommen die Gegner und dann werden wir sehen, wie es da ausschaut. Ne? Also, ja. Emma Karl, ich danke dem Fußballgott für Pavlovic. Kimmich hat sich einer Aktion Anweisung geben lassen, wo der Ball hin soll und nimmt die Führung ganz natürlich an. Daraus wurde auch ein schöner Angriff. Pavlovic 2+ für mich. Er war klar die 8 und damit nicht für den Einbruch verantwortlich. Gnabry und Davis haben da abgeschaltet. Pavlovic war da. Pavlovic war erste Halbzeit mega stark. Ja, also auch wie er das ganze Spiel geordnet hat und also ich persönlich würde ja super gerne P und P im Mittelfeld sehen. Ne? Also Palhinha mit Pavlovic, denke ich, ich glaube, das wäre ein Mittelfeld, Alto Betty. Du bist defensiv dicht, ja, und Pavlovic kann sich noch mehr auf das Spiel gestalten konzentrieren, muss noch ein bisschen weniger die Hausaufgaben mit nach hinten machen. Ich glaube, das wäre schon echt stark. Meinetwegen dann Kimmich als Rechtsverteidiger dazu. Ja, würde ich persönlich fühlen. Ne? Vielleicht sehen wir es in Bremen, wer weiß. Martin, erste Halbzeit war wirklich gut. Von der 55 Minute an war auch wieder alles gut. Die 10 Minuten dazwischen vergessen wir besser gleich wieder. Ja. Ideen. Ganz ehrlich, offensiv Weltklasse, defensiv Katastrophe. Opa und Kim haben mal wieder gezeigt, was für eine Weltklasse sie haben, aber an sich trotzdem was ein Spiel. 9 Tore, einfach super. Mir tut Ulle etwas leid um die Gegentore, aber kann man nichts machen. Weiter so, immer weiter. Ja, dafür, Ulle konnte sich ja auch nochmal auszeichnen dann, ne? Hat er das 3:3 verhindert. Ich glaube, das war auch nochmal ganz wichtig, dass Ole sich da nochmal ein bisschen auszeichnen konnte. Marc, Spektakel trifft es. Gute Chancenauswertung, überwiegend gut gespielt. Dazu kann der Trainer noch warnen aufgrund der 10 Minuten. Ja, ohne Zagreb zu nahe treten zu wollen gegen stärkere Gegner wird es anders ausgehen. Hat man da eine Schwächephase, wird es schwieriger zurückzukommen. Ja, das ist richtig, dass das gegen bessere Gegner sehr wahrscheinlich schwieriger wird. Nichtsdestotrotz haben wir aber eine brutale Offensive, das darf man auch nicht vergessen. Ne? Und nehmen wir jetzt diese brutale Offensive. Welche brutale Defensive ist da zu sehen, wo man sagt, ja, da wird's schwierig. So, weißt du? Ich denke, mit dieser Offensive kannst du gegen jeden Gegner dieser Welt irgendwie 1, 2, 3 Hütten machen. Also, mal abwarten. Ich kenne dich. Ja, ich dich auch. 3 Punkte geholt, ein Wahnsinns-Torfeuerwerk abgefeuert. Und weiter geht's. Ja, wir dürfen die Mannschaften feiern. Aber jetzt geht's darum, auf diese Welle weiterzuspielen und das Momentum mitzunehmen. Ich habe Spaß dran. Ich auch. Und ich stimme dir zu. Petra, rot-weiße Grüße aus Berlin. Herzlichen Glückwunsch zum Wahnsinnssieg.
war das eigentlich ein Rekordergebnis? Ich habe es nur auf dem Ticker verfolgt und mir ist dann irgendwann die Kinnlade zu Boden gegangen. Also kann man nur den Daumen hoch geben. Ich habe das Gefühl, das wird eure Saison. Ja, es war ein Rekordergebnis für uns, glaube ich. Ich glaube 9. Haben wir schon mal 9 gemacht in der Champions League? War auf jeden Fall ein Ergebnis für die ersten 8 Rekordergebnisse aber nur Platz 3, glaube ich. Es gab noch 2 höhere Siege in der Champions League. Ja. Was ich gelesen habe. Ich kann es nicht verifizieren. Bin nicht so der Statistikguru. Pascal. Michael gefällt mir jetzt sehr. Ich glaube, er wird der zweitbeste Scorer in dieser Saison hinter Kane. Michael hat mir auch schon von Anfang an sehr gut gefallen. Also auch bei ihm sieht man immer, dass er will. Ja? Also er will immer nach vorne, er sucht auch immer die Tiefe, nicht dieses quer oder nach hinten Geschiebe. Also er hat richtig Bock. Ja, und das gefällt mir sehr gut. Stefan, letzte Saison hätten wir das Spiel nach dem 3:2 wohl noch unentschieden gespielt oder verloren. Kompanie hat uns wieder mentale Stärke gegeben, so scheint es. Ich freue mich auf die weitere Saison. Bayern-Spiele machen wieder Spaß. Ja. Gregor, sehr gutes Video. Danke. Josef, ich kann nur den Kommentar von Kofi gratulieren. Besser geht es nicht. Bitte mach weiter so. Okay, vielen lieben Dank. Aleno Kukic? Ich hoffe. Meine Spielbewertung. Neuer 3, Ulle 4. Kim 3, keine Fehler im Spiel gehabt, ausnahmsweise, aber auch nicht oft gefordert. Ich weiß, viele neigen ihn öfter etwas schlechter zu bewerten, wegen Dyer oft auch zu Recht, heute solide. Nee, ich bewerte ihn nicht schlechter wegen Dyer, wenn das auf mich bezogen sein sollte. Ich habe Minje heute wieder einen oder anderen Zweikämpfe gesehen, wo er einfach das absolute Nachsehen hatte. Also. Aber vielleicht habe ich das auch nur so wahrgenommen. Opa 2-, gutes Spiel gemacht, das Passspiel immer zu Pavlo oder in die Tiefe hat mir gefallen. Ja, Opa hat ein paar sehr, sehr gute Pässe gespielt, da gehe ich mit. Davis 3+, offensiv gut, defensiv okay. Rafa 2+, offensiv eine 1, defensiv manchmal nicht gut genug, da eher eine 2-. Zweites Gegentor, trotzdem super Spiel. Ja, aber das wird sich auch nicht ändern. Das wird sich bei einem Davis nicht ändern, das wird sich bei einem Rafa nicht ändern. Das sind halt einfach keine super defensiven Außenverteidiger. Ja, dafür haben sie halt die Stärken in der Offensive. Das ist auch völlig fein so. Damit muss man dann halt auch leben, wenn man diese Spieler als Außenverteidiger aufstellt, denke ich. Ne? Kimmich 2-, war teilweise wirklich manchmal überfordert, aber dafür oft super stark. Auch seine Ecken von links kommen wirklich sehr gut. 3 Vorlagen immerhin, wenn man den Schuss und Abstauber mitzählt. Pavlo 1-, Alter, war der gut. Was für Pässe, was für Läufe, wow. Wenn er nur manchmal noch mehr anziehen könnte in der Rückwärtsbewegung, aber super Spieler. Ja, Musiala 2+, heute leider nicht immer perfekt für seine Klasse, die er sonst hat. Aber super, 2 Vorlagen und oft den Raum super erkannt. Gnabry 3+, gut gespielt, sehr bemüht, aber im Vergleich der Schwächste vorne. Ja, gehe ich mit. Michael 1, kann von einem Flügel nicht mehr als einen Doppelpack erwarten, zudem 99% die richtige Entscheidung getroffen und dann noch spektakulär mit der Hacke manchmal. Ein Genuss für die Augen, super Spiel. Super Spiel, sich defensiv. Hat super Spiel auch defensiv vielleicht? Ich hoffe. Kane 6-, muss an seinen Elfmeterkünsten mehr trainieren. Ja. Müller, Dyer 3-. Sané, Goretzka zweimal hat gemerkt, beide wollen auf sich aufmerksam machen. Ja. Kompanie 1-, obwohl wegen der PK eine 1. Liebe Grüße. Danke für deinen Input. Papi, man merkt einfach, dass die Spieler auch für den Trainer spielen. Bin sehr gespannt auf das Leverkusen-Spiel. Ja, da sind wir alle, denke ich, drauf gespannt, oder? Lorenz Arndt. Ich weiß nicht, ob wir dich gerade schon hatten oder ob du ein anderer Lorenz bist, deswegen habe ich mal deinen Nachnamen wieder. Ich habe mich gut unterhalten gefühlt und im Gegensatz zur letzten Saison macht es mir wieder Spaß, unsere Mannschaft zuzusehen. Ja. Ist natürlich klar, dass wir gegen stärkere Mannschaften nicht so offen stehen können, aber offensiv haben wir eine unglaubliche Wucht. Ja, das werden wir halt sehen gegen Leverkusen, ne? Vielleicht kann man das ja auch und man gewinnt dann 5-3, 4-3, 4-2. Wie will sie? Ne? Jetzt warte ich noch auf eine konzentrierte Leistung über die gesamte Spielzeit.
Denn die wirst du brauchen gegen stärkere Mannschaften. Und für mehr Stabilität bitte mit Dyer und Palhinha. Fazit ist, es war einfach ein geiles Spiel unserer Mannschaft. Mir ist Samir. Ja. Ja. René. Harry knackt dieses Jahr den Ronaldo-Rekord von 17 Toren. Ja gut, er hat ja auch, wenn es gut läuft natürlich auch, aber generell hat er schon mal 2 Spiele mehr in der Vorrunde. Ja? Also wer weiß, der Rekord wird wahrscheinlich irgendwann fallen, weil es einfach auch mehr Spiele sind. Ob das so kommt, keine Ahnung, schwer zu sagen. Ne? Yeti, sehr guter Konter auf meine Meckerei. Michael statt Odyssee, du machst deine Sache gut, bleib wie du bist. Tu ich. Poppy, irgendwie war es schon seltsam. Anfang der zweiten Hälfte. Ein Ehrentreffer hätte ich durchaus einfach abgewunken. Von mir aus auch 2. Aber dieser plötzliche Einbruch ist einfach so typisch geworden. Ja. Das kenne ich ehrlich gesagt erst seit 2 Jahren bei Bayern. Und ich bin, seit ich denken kann, Bayern-Fan. Und das sind auch schon so 25 Jahre. Ulreich hätte natürlich den zweiten halten können. Jedoch war schon wieder dieses Gefühl, dass sie verkacken es wieder mit der Führung. Ja, stimme ich dir zu. Auch das mit diesen 2 Jahren gebe ich dir recht. Vorher war das nicht der Fall. Klar hast du dann auch mal schlechte Spiele gehabt oder sowas, aber dass wir aus der Halbzeit kommen und immer erstmal irgendwie 10, 15 Minuten brauchen, bis wir wieder da sind, kannte ich so auch nicht. Ja, und ja, das wird eine Aufgabe sein für Winnie, das abzustellen. Gar keine Frage. Ja. Und wenn du sie, bevor sie rausgehen in die zweite Halbzeit, mal kurz an den Elektrozaun fassen lässt, damit sie nochmal gezuckt werden und wach sind wieder. Keine Ahnung. Ist auf jeden Fall wild, stimme ich dir zu. Und was war das andere? Also Ulle. Nee, dass sie es verkacken können. Ja, sie haben sich ja schnell gefangen. Ja, das muss man ja sagen. Also man hatte das Gefühl da nicht mehr. Es gab noch die Chance zum 3:3, die Ulle gehalten hat. Und danach war dann wieder so, ja, alles ist gut, so, wir machen weiter, wir spielen weiter nach vorne, machen unsere Hütten. Also man hatte nicht dieses Gefühl, dass man wieder wackelt und zittern muss und ja. Aber ja, diese 10 Minuten waren schon wild. Alexandra, schade nur, dass 3 Tore abseits waren. Ansonsten super Leistung. Ja, Gnabry hatte heute seine Abseitsprobleme. Gerard, ich frage mich, was muss passieren, damit Minjay mal richtig angezählt wird? Und mit anzählen meine ich, dass ein Dyer von Anfang an auf dem Platz und ein Minjay auf der Bank ist. Oder wartet Kompanie, dass er mal einen richtigen Bock schießt? Keine Ahnung. Ich denke, entweder jetzt oder gar nicht. Ja. Also ich denke jetzt gegen Bremen, entweder wird ein Dyer auflaufen, einfach im Hinblick für Spielpraxis für Leverkusen, oder ein Kompanie wird weiter am Minjay festhalten und dann steht er in Bremen wieder auf dem Feld. Und dann wird er auch gegen Leverkusen auf dem Feld stehen, bin ich mir sicher. Ob das dann am Ende des Tages alles gut oder schlecht ist, können wir dann vielleicht mal zur Winterpause beurteilen. Ja. Vielleicht fängt sich Minjay, vielleicht muss man jetzt einfach festhalten an ihm, mit durch das Tal gehen. Und ja, vielleicht ist das das Ziel. Ja, entweder geht's gut oder nicht. Das werden dann die kommenden Wochen zeigen. Ne? Bin sehr gespannt. Diese Geschichte. Ja. Benjamin, leider konnte ich das Spiel nicht live verfolgen, weshalb ich die Spieler auch nicht genau bewerten kann. Dennoch spricht, glaube ich, stark das Ergebnis für sich und man kann die Mannschaft insgesamt nur loben. Natürlich sind die 2 schnellen Gegentore absolut vermeidbar, was ich als einzigen großen Kritikpunkt anmerken würde. Besonders wenn man zeitnah gegen Mannschaften wie Leverkusen, Barcelona oder PSG spielt. In solchen Fällen kann das auch gerne mal schnell nach hinten losgehen. Am Ende des Tages zeigt jedoch der Großteil der Mannschaft Charakter, gibt nicht auf und strahlt Selbstbewusstsein aus. Das ist auch mein großes Lob an Kompanie für das, was er aus der Mannschaft bis jetzt gemacht hat. Ich würde gerne noch auf einzelne Spieler eingehen, bin aber nicht bereit, für jeden Streamingdienst massig an Geld auszugeben. Aber ist auch völlig fein. Außerdem möchte ich dir noch mein Lob und meine Anerkennung aussprechen, denn ich finde es einfach großartig, in welcher Leidenschaft du deine Videos machst, egal wann die Spiele stattfinden. Ja, vielen lieben Dank dafür. Und ich kann das voll nachvollziehen. Ja, also man muss nicht hier 50, da 50 und da nochmal, um dann irgendwie alle Spiele sehen zu können. Das ist leider aktuell eine Katastrophe, wie das in Deutschland ist. Es wäre schön, wenn man das zentral hätte und man zahlt einmal 50, 60 Euro und dann wäre gut. Ne? Also ich kann das voll nachvollziehen, dass man das nicht tut. Kevin, coole Nummer. Bester Mann für mich war die Mannschaft. Sehr geil. Dass überall Kane im Himmel gelobt wird, nervt etwas. Nö. Finde ich nicht, weil es einfach so ist.
War schlicht unfair den anderen Spielern. Hat 4 Buden gemacht, 3 Elfer, von denen er keinen selbst rausgeholt hatte und ein Abstaubertor. Wahnsinn, 0 Vorlagen. Du stufst alle Spiele aufgrund der Anfangsphase der zweiten Halbzeit runter. King Josh, ja, am liebsten eine 2,75, also fast eine 3, aber Kane Note 1 selbstredend. Ja. Wenn du das anders siehst, ist das für mich völlig fein. Ich werde dir jetzt nicht die Argumente darlegen, warum Harry Kane eine 1 kriegt. Also so gar nicht, weil das wäre eine Zeitverschwendung. Weil du hast dann anscheinend einfach eine ganz andere Auffassung von Fußball und das ist für mich völlig fein. Ja, wenn Harry Kane nur daran bemisst, dass er die 3 Elfmeter reingemacht hat und ein Abstaubertor, sorry. Entweder hast du das Spiel nicht gesehen, hast dir nur die Highlights angeguckt oder du hast halt einfach viel zu wenig Ahnung von Fußball. Chris, konnte das Spiel leider nicht live sehen, aber die Zusammenfassung war schon gut. Sehe ich wie du, dass die 2 Tore uns auf den Boden halten. Die offensive Spielweise ist schon klasse und kann jeden Gegner aus den Fugen heben. Schauen wir mal, die ersten großen Spiele kommen ja nun. Ja, bei Nagelsmann hatten wir am Anfang auch so eine Spielweise, aber nun haben wir noch Kane on top. Ganz genau. Die Saison ist noch lang. Bin auch nun mal gespannt, wenn Sané nun fit ist, wer dann raus muss. Da wird es wieder Ego-Kämpfe geben. Nun geht's gegen Bremen, freue mich schon drauf. Das werden wir sehen, ob es Ego-Kämpfe geben wird. Ja? Ich meine, es sind ja auch schon Gerüchte da, dass Sané den Verein verlassen wird. Also. We will see, we will see. Auf jeden Fall haben wir vorne eine Menge Qualität und eine Menge Alternativen. Ja. Bernd Biesenkamp, man merkt schon, dass ein Unterschied ist von Tuchel und Kompanie. Ja, das wäre auch schlimm, wenn das nicht so wäre. Football Facts. Erste Halbzeit hat mich an Guardiola-Zeiten erinnert. 75% Ballbesitz. Boah. Kasa. Wenn Dynamo nicht so frech gewesen wäre und Bayern mit 2 schnellen Toren geärgert hätte, dann hätten sie womöglich eine ruhige zweite Halbzeit erlebt. Ja, gehe ich mit. Glaube ich auch. Dann hätten wir vielleicht noch 1-2 gemacht irgendwann, aber wir hätten nicht mehr so... Wir hätten es ein bisschen ausdümpeln lassen. Glaube ich auch, ja. Sammy, ich wechsle von Ui zu Ach du. Ja, könnt ihr. Kasa. Zugegeben, bei diesem Chaos-System, wo es kaum noch darauf anzukommen scheint, wer gerade auf welcher Position steht, Hauptsache die Räume sind gedeckt und jeder Einzelne muss in alle Richtungen verteidigen und angreifen, ist es mir als Coach-Trainer nahezu unmöglich, einzelne Spieler zu kritisieren. Bei Upamecano habe ich aber nur fast eine andere Meinung, weil sich bei den Gegentoren jeweils der komplette Sektor der Mannschaft schlecht verhalten und defensiv einfach gepennt hat. Upamecano sind dann halt oft die Deppen, die blöd aussehen, weil es letztendlich eine Verkettung von Fehlern ist. Genauso könnte man sagen, Ole war kacke, weil er 2 Bälle durchgelassen hat. Aber am Ende aber geht mein Horizont halt auch nur so weit, die Situation beurteilen zu können, wie man im TV-Ausschnitt sieht, wo der Ball in der Nähe ist. Wenn ich mehr könnte, würde ich am Spielfeldrand stehen und nicht vorm Monitor sitzen. Ja, das geht mir ja nicht anders. Und wie du treffend formuliert hast, unterm Strich ist mir so ein Spiel 1000-mal lieber, als das langweilige Kicke, wie es unter Tuchel zu sehen war. Ja, ich denke auch, da sind wir uns fast alle einig, außer diese taktisch Fetischisten, die sich an einem 1:0 erfreuen. Was auch völlig fein ist, ne? Nicht falsch verstehen. Henning, Glückwunsch. Aber ganz ehrlich, wenn du dir die 9 Tore einfängst, hast du meiner Meinung nach nichts in der Champions League verloren. Trotzdem gefällt es mir auch als Nicht-FCB-Fan, wenn eine Mannschaft Bock auf Tore hat. Aber übertreiben sollte man jetzt nicht. Feiern natürlich. Ach, und es hat mich für Goretzka sehr gefreut. Naja, wenn man sich für die Champions League qualifiziert, hat man es auch verdient, in der Champions League zu spielen. Ja, ganz einfache Kiste. Und ich denke, das war nicht die letzte Mannschaft, die diese Saison eventuell so zerlegt werden wird von unserer Seite. Von daher warten wir mal ab, was die kommenden Spiele für Zagreb darbieten und dann können wir vielleicht mal beurteilen, ob die Champions League zu Unrecht in der Champions League spielen. Aber zu Unrecht sind sie eh nicht da, weil sie sich qualifiziert haben. MD, die Abwehr bleibt die Achillesferse. Gegen einen nicht mal drittklassigen Gegner darf man nicht innerhalb von einer Minute 2 Tore kassieren. Und man hätte auch das 3-3 kassieren können. Auch gegen Kiel wäre sicherlich mit etwas Pech mehr Gegentore möglich gewesen. 2-mal Latte. Gegen gute Gegner wird man nicht immer 4, 5, 6 Tore schießen. Ja, warten wir es doch mal ab. Hm? Warten wir es doch ab. Vielleicht schießen wir gegen Leverkusen auch 5 Tore und kriegen 3. Ja, und? We will see. Na, vielleicht läuft es doch andersrum. Vielleicht schießen wir nur 1 und kriegen 3. Ja, wir werden es doch sehen. Aber das immer so hinzustellen, als ja, wenn ein guter Gegner kommt, dann sieht das alles aus.
Ich gehe mit. Ja, gegen guten Gegner wird man anders agieren müssen, definitiv. Oder was heißt gegen guten Gegner? Gegen stärkeren Offensivgegner wird man anders agieren müssen. Aber ja, das immer so zu pauschalisieren, fühle ich halt nicht. Ja. Mal abwarten. Christian Brott. Wie sagten die Bayern vor dem Spiel, als sie ihn künstlich stark redeten? Zagreb ist ein sehr schwerer Gegner. Fallobst. Erschreckend, was für ein schwaches Niveau da am Start war. Nur 19 Schüsse aufs Tor gegen einen Luschengegner. Und dann soll das ein Spektakel sein. Und dann bekommt Goretzka noch sein Almosen, dass hier aufgestellt wird und sich der Vorstand nicht rechtfertigen muss. Ja, man kann sich freuen, dass man mal wieder Fußball gesehen, aber ganz ehrlich, dazu kann man auch einen Kick gegen die B-Mannschaft von Unterhaching machen, das geht eh nicht aus. Ja, den fühle ich gar nicht, da kriegst du auch kein Herz von mir für. Sorry. Also, wer 9:2 schlecht redet, Alter, weiß ich nicht. Ich bin ja schon ein super kritischer Fan, das höre ich ja oft genug von euch in den Kommentaren. Aber wer 9:2 so schlecht redet, Alter, weiß ich auch nicht. Dann schalt den Fernseher ab, dann guck dir, was weiß ich, guck dir Schalke an oder was. Also, jetzt mal ernsthaft, wie kann man denn 9:2 so schlecht reden, Alter? Das ist ein Champions League Spiel gewesen. Punkt. Feierabend. Der Gegner hat sich für die Champions League qualifiziert, ja. Und da muss man vielleicht einfach auch mal anerkennen, dass man einfach mal eine starke Leistung gezeigt hat. Ja? Und da muss man nicht den Gegner in Grund und Boden reden, bla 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 bla. Ja. Sorry. Verstehe ich nicht. Casa, am Ende musste ich mich mehrmals versichern, dass wir wirklich nicht gegen Barcelona gespielt haben. Na, dann wäre es nicht 9:2 ausgegangen. Und ich denke, gegen Barcelona wild. Ein Spiel, was wild werden wird. Barcelona, glaube ich. Und ich bin auch sehr überrascht, wie Hansi da den Laden in den Griff gekriegt hat. Hätte ich ihm nicht zugetraut, wie einige wissen. Daher freue ich mich sehr auf das Spiel. Ich bin sehr gespannt. Das könnte ein sehr interessantes Kistending werden. 3-3, 4-4. Wer weiß. Oder 0-0. Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Spielanalyse. Gerard, guter Weckruf, man darf niemals eine Mannschaft unterschätzen. Diese Schwächephase jedes Mal nach der Halbzeit muss man abschaffen. Aber das hat danach gewirkt und da bin ich voll bei dir. Ohne die 2 Gegentore hätten wir die 6 Tore in der zweiten Hälfte nicht gesehen. Nee, hätten wir auch nicht. 100% nicht. Und wahrscheinlich war das auch so das Problem. Ja? Wahrscheinlich hat man sich so gedacht, ja komm, 3:0, wir spielen jetzt wieder alle 3 Tage, komm, wir fahren mal 3 Gänge raus, lass uns ein bisschen eine ruhige Kugel schieben, der Gegner wird schon nicht aufmüpfen, der ist froh, dass es 3:0 steht. Und dann hat sich der Gegner gedacht, weißt du was, na, drauf geschissen, wir haben nichts zu verlieren und schenkt uns 2 Tore ein, macht fast das 3. Ja, und dann denkt sich die Mannschaft, ja komm, dann kriegst du jetzt aufs Maul. Ja. Michael, man sieht, wie groß der Unterschied zu einigen Ligen schon ist. Kroatische Liga ist nicht auf Bundesliga-Niveau. Ja, natürlich nicht. Natürlich nicht. Ja, keine Frage. Ja. Und trotzdem musst du 9 Hütten machen, Alter. Nuaz, gibt es eigentlich irgendwo irgendeinen, der besser ist als Kane? Erling Haaland vielleicht? Besser, weiß ich nicht. Aber jünger. Aber natürlich auch eine andere Art Stürmer. Ja, also Harry Kane ist schon einmalig so von seiner Spielweise her, finde ich. Ja. Aber ist auch immer Ansichtssache. Aber ich kenne kaum einen Neuner, der so viel knipst und so viel gleichzeitig Spielmacher ist, gleichzeitig Spiel auch mal aufbaut aus einer tiefen Position im Mittelfeld. Ich weiß es nicht. Ich gucke aber auch wenig anderen Fußball. Vielleicht gibt es den da draußen. Ne? Ich kann es nicht beurteilen. GB, die Abwehr fällt im Vergleich zu unserer Offensive extrem ab. Jetzt ist es doppelt bitter, dass man einen De Ligt verkauft hat. Mit dieser Offensive wäre so viel drin, wenn die Abwehr nicht wäre. Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Wie gesagt, wenn man gesehen hat, wie beide Innenverteidiger rausgeschoben haben, ist das 100% eine taktische Anweisung. Ja. Und das ist eine Geschichte, die De Ligt nicht wirklich gut kann. Ehrlich muss man sein. Ne? Er war noch nie der vorne weg verteidigt, so wie es ein Opa sehr gut kann. Da müsste man das System umstellen. Da müsste man wieder sagen, ja komm, wir stehen ein bisschen tiefer mit der Innenverteidigung und lassen mal den Rest da pushen. Dann
weiß ich nicht. Ist so eine Einstellungssache. Ja, wie gesagt, ich nehme lieber dieses 9:2 mit 2 Defensivfehlern wie, keine Ahnung, ein 2:0, wo wir super defensiv konstruktiver stehen, tiefer stehen, nicht so viel Risiko nehmen, so wie es zum Beispiel gegen Freiburg war. Weiß ich nicht. Dann nehme ich lieber diese Art Spiel wie das Spiel gegen Freiburg. Ja. So, und wir müssen jetzt nicht mehr über den De Ligt reden, der ist nicht mehr Teil unserer Mannschaft und unseres Vereins. So. Feierabend. Ja. Da brauchen wir nicht mehr drüber reden. Und ja, ein De Ligt würde mit dieser Spielweise, die gerade Min-Jae und Opa spielen, nicht klarkommen. Bin ich mir sicher. Man sieht ja schon, dass Min-Jae nicht klarkommt. Ob er das dann gelernt hätte, ist eine andere Geschichte. Ist natürlich auch noch ein junger Spieler, das weiß ich nicht. Aber wie gesagt, wir müssen nicht über den Licht mehr reden. Der ist nicht mehr Teil dieser Mannschaft. Feierabend. Andrasch, kurz und knapp meine Bewertung. Neuer 3,5, Kim 4,5, Opa 3,5, Guerrero 2, Davis 3, Pavlovic 2, Kimmich 2,5, Gnabry 2,5, Michael 1,5, Kane 1, Müller 3, Dyer 3, Sané 3, Goretzka 3, Kompany 2 und Ulreich 3. Auch dir vielen lieben Dank für deinen Input. Lass ich so stehen. Kaffel, bin Bayern-Fan durch und durch, aber diese Torhymne hat mir ehrlich gesagt noch nie gefallen. Okay. Für die Info. RJ 1902, muffliger Typ, Katastrophe. Was guckst du hier? Guck doch hier nicht. Schusso. Kaffel, hatten wir. Haji, danke für deine Videos. Zu den Gegentoren, du kannst hier keinen einzelnen Spieler kritisieren. Die gesamte Mannschaft war noch in der Kabine. Was mich mal interessieren würde, was deine Langzeit-Wunsch-Ideallösung wäre für die IV. Wirst du bei gleichbleibendem Zustand der IV was verkaufen oder Neues einkaufen? Ich denke, man sieht unter Vincent Kompany, dass Dani und Ito wohl beide sehr gute Chancen hätten auf die Startelf. Ja. Kann ich dir auch nicht beantworten. Ja. Ich meine, Zagreb war jetzt das erste Spiel, wo man wirklich klipp und klar gesehen hat, dass beide Innenverteidiger so hoch rausschieben sollten und so nach vorne wegverteidigen sollten. Ja, das würden die Innenverteidiger nicht selber machen. Da war so viel Risiko drin. Wie gesagt, ich habe einen Opa zweimal vor den Sechsern gesehen an der Mittellinie. Ja, soweit hat er hochgeschoben. Ist das die Spielweise von Eric Dyer? Ich denke nicht. Ja. Weil Eric hat dann genauso gespielt, wo er eingewechselt wurde, und hat er auch einen, der war fast der bei der gegnerischen Hälfte hat hochgeschoben, ja. Aber dafür ist dann wahrscheinlich ein Eric Dyer vielleicht zu langsam, das weiß ich nicht. Das müsste man sehen, wie er diese Zweikämpfe dann führt. Min-Jae hat da arge Probleme mit diesem Hochschieben und die Zweikämpfe zu führen. Da weiß ich fast zu 60% nur mit dem Foul zu helfen oder der Gegner ist weg. Ist ganz selten, dass er den Ball mal holt. Es sei denn, es ist ein hoher Ball, da ist er stark im Kopfballspiel. Ja, ich denke auch, dass Dani und ein Ito sehr, sehr gute Chancen haben, da zu spielen. Ja? Von daher kann ich das aktuell gar nicht sagen, was da eine Wunsch-Ideallösung wäre. Ja, vielleicht, ich habe es ja schon mehrmals gesagt, vielleicht ist auch der Gedanke da bei Kompany, dass wir hinten auf eine Dreierkette gehen und weg von der Viererkette. Ja? Und da brauchst du Dani und Ito, weil die sind prädestiniert dafür. Beide sind sehr stark als Außenverteidiger und sind auch sehr stark als Innenverteidiger. So, und dann stellst du vielleicht einen Opa in die Mitte. Wir werden sehen, ne? Schwer zu sagen, aber das werden wir wahrscheinlich auch nicht vor der Rückrunde sehen. Ne? Bis beide mal wieder spielfit sind. Wird halt dauern leider, ne? Von daher kann ich die Frage gerade seriös nicht beantworten. Ja? Ist halt einfach so. Das ist halt gerade so eine Systemgeschichte. Wenn man ein bisschen defensiver agiert und nicht die Innenverteidiger nicht so super hoch rausschieben sollen, oder vielleicht nur einer dieser beiden Innenverteidiger, und das wird ein Upamecano sein, würde ich immer sagen, Eric Dyer vor Min-Jae. Immer. Ja, weil er für mich einfach viel, viel mehr Sicherheit ausstrahlt und viel, viel mehr Führungsqualitäten hat. Und ich immer noch der Meinung bin, das wird sich auch nicht ändern,
dass man in der Viererkette einen Spieler haben sollte, der diese Führung dieser Kette übernimmt. Ja. So, das ist aber auch nur meine Meinung. Gut, deine Benotung. Neuer -3? 3 minus? Oder was meinst du? -3? Nee, Neuer 3 wahrscheinlich, ne? Davis 3, Upa 2 minus, Kim 3, Kimmich 2, Pavlo 1 minus, Kimmich nochmal eine 2. Oh, Kimmich gleich doppelt genannt. Einmal für die Sechser-Posi und einmal für die rechte Verteidiger-Posi, oder was? Sergio 3 plus, Bambi 1 minus, Michael 1 minus, Kane 1, Ulle 3 minus, Müller 4 plus, wenn man ihn benoten möchte. Daher 3 oder -3, Sané und Leon 2 minus. Ja, auch dir vielen lieben Dank für den Input. Lachsschinken, jede Analyse ein Genuss, gehört für mich schon zum festen Ritual nach dem Spiel dazu. Vielen lieben Dank dafür. Kettwiese. Minje hat das Champions League Niveau nicht. Man sollte ihn bei der nächsten Transferperiode abgeben. Man kann Goretzka nicht auf der Bank schmoren lassen und dann jede Woche einen schwachen Minje bringen. Doch, weil Leon kein Innenverteidiger ist. Was ist denn los mit dir? Den verstehe ich jetzt nicht, sorry. Das ist nicht kohärent. Okay, ich bin nicht zu ungebildet. Das muss ich googeln, das Wort. Eber muss in der nächsten Transferperiode eine Abwehrspieler vom Format für die Zentralverteidigung holen. Ja, das war ja der Plan. Das ging ja leider nicht auf wegen gewissen Umständen. Ja. Aber Goretzka für Minje, nee. Sorry, gehe ich persönlich nicht mit. Erst recht nicht, wenn man sieht, wie hoch unsere Innenverteidiger aktuell rausschieben. Ich weiß nicht, ob ein Leon dazu in der Lage wäre, das so umzusetzen. Müsste man halt mal trainieren, müsste man sich da mal anschauen. Müsste ein Leon aber auch Bock zu haben, habe ich schon 100-mal gesagt. Wer weiß, ob ein Leon dazu Bock hätte. Ich weiß es nicht. Digi-Ritter, ich lasse die Euphorie erstmal stecken. 19:2 wird es gegen Madrid oder halt einen anderen stärkeren Gegner dann nicht geben. Also langsam noch nichts gewonnen und nicht übermütig werden. Aha. Okay. Ja, wie gesagt, ich gehe da nicht mit diesen Aussagen. 19:2, Leute, feiert die Feste, wie sie fallen. Das muss man nicht schlecht reden. Und wer sagt, dass wir nicht gegen ein Madrid nicht 19:2 gewinnen? Wir haben auch gegen Barca 8:2 gewonnen vor ein paar Jahren. Hat auch keine Sau mitgerechnet, oder? Kann doch immer alles passieren. Also, weiß ich nicht, fühle ich nicht. Das immer klein zu reden, wenn man so einen Sieg holt. Ich glaube nicht, dass jede Mannschaft jetzt in der Champions League Zagreb 9 Tore einschenken wird. Aber können wir natürlich gerne mal beobachten und dann können wir ja am Ende der Champions League oder am Ende dieser Vorrunde mal sehen, wenn Zagreb 8 Spiele gemacht hat, welche Ergebnisse sie erzielt haben, oder? Bevor wir den Gegner jetzt so maßlos schlecht reden. Das wäre doch mal eine Idee, oder? Können wir uns darauf vielleicht einigen? Und dann können wir das Ergebnis doch vielleicht einordnen. Wenn die jetzt von jeder Mannschaft 9 Tore kriegen, alles gut. Ja, dann könnt ihr das Spiel ja gerne schlecht reden, aber das wage ich zu bezweifeln. Renea, keine Ahnung. Ganz genau. Keine Ahnung, was du immer gegen Davis hast. Du tust so, als ob der deine Familie beleidigt hätte. Der Typ ist mies korrekt, freut sich wie Sau bei Toren und ist der Letzte, der nach dem Spiel noch bei den Fans schilt. Kein Kane, kein Müller bleibt bei den Fans so lange wie er. Er will ein bisschen mehr Geld, ja, und? Deswegen ist er jetzt ein schlechter Mensch. Finde ich sehr schade, dass du so denkst. Ich weiß schon, du wirst wahrscheinlich sagen, dass ich diese Meinung exklusiv habe. Allerdings finde ich deine Antipathie sehr schade. Meine Meinung. Das ist mir völlig wurscht, ob du deine Meinung... Ich denke nicht, dass du deine Meinung exklusiv hast. Das ist halt deine persönliche Meinung. Es wird mit dir einen oder anderen geben, der diese Meinung teilt. Ich teile diese Meinung halt nicht. Und tu nicht so, als wenn er meine Familie beleidigt hätte. Hätte er meine Familie beleidigt, dann würde er nicht mehr auf dem Feld stehen. So ein Ding nämlich, verstehst du? Ich habe nichts gegen Fonzie Davis. Dass er ein mies korrekter Typ ist, sehe ich persönlich nicht, weil dann verhält man sich nicht so, wie man sich verhält. Ganz einfach. Ja. Wenn man mehr Geld möchte, völlig legitim, stimme ich dir zu, dann verhandelt man. Aber dann kommuniziert man nicht, dass man nach Real Madrid möchte. Ja. Verstehst du? Und dann setze ich mich am Tisch, dann verhandelt man, dann geht's hin und her und dann einigt man sich irgendwann und dann ist gut. Ja? Das passiert aber halt nicht. So. Und dann ist doch alles fein. Ja? Dann soll er doch ablösefrei den Verein verlassen und dann ist er ein Wichser in meinen Augen. So. Und das kommuniziere ich dann, wie ich das persönlich sehe.
Wenn ein Spieler sich da hinstellt und sagt, alles gut, ich lasse meinen Vertrag auslaufen, um nach Real Madrid zu gehen, um mir, was weiß ich, 10, 20 Mille Handgeld zusätzlich reinzuschieben, anstatt zu sagen, pass mal auf, ich möchte nicht mehr beim FC Bayern spielen, ich möchte gerne nach Real Madrid gehen, bitte verkauf mich und der Verein kriegt noch eine Ablöse. Dann bin ich da völlig fein mit. Ja, da habe ich gar kein Problem. Ja, aber wer zum Verein kommt und sich auf solche Spielchen einlässt von Real Madrid, ja, dann ist er für mich ein Wichser. Punkt. Feierabend. Ja. Das muss man nicht teilen, das kann man teilen, das muss jeder für sich entscheiden. Ich finde das armselig, das ist kein Verhalten, wie man den Verein, der einen aus irgendeiner kanadischen Liga geholt hat und die Bühne gegeben hat und auch die Zeit gegeben hat, sich zu entwickeln, die Spielzeit, an ihn geglaubt hat, ihn gefördert hat, ihn unterstützt hat, wie man sich im Verein gegenüber verhält. Es ist völlig fein, dass man sagt, pass mal auf, ich möchte liebend gerne nach Real Madrid, was mein Herzensverein ist. Ey, verstehe ich voll. Habe ich absolut nichts gegen, ja. Aber dann macht das auf eine saubere Art und Weise, dass der Verein eine Ablöse kassiert und alle sind glücklich und alles ist fein. Ja, dann können wir auch davon reden, dass er ein mies korrekter Typ ist. So ist er nämlich ein mies unkorrekter Typ. Weil so verhält man sich nicht dem Verein gegenüber. Das ist meine Meinung. X. Ein Verein wie Dynamo Zagreb, Serienmeister in Kroatien, will in der Bundesliga gegen den Abstieg spielen. Ja. Ist aber als Meister in der Champions League gesetzt. Die Unterschiede sind noch größer als in der Bundesliga. Das zeigt das ganze Dilemma dieses Wettbewerbs. Die Superliga muss kommen. Lieber mehr Spiele auf Augenhöhe als solche Spektakel ohne Wert. Nö. Nö, da gehe ich jetzt erstmal nicht mit, ne? Früher gab es einen Landesmeisterpokal, da hast du auch gegen Anderlecht oder sonst was gespielt. Wenn doch jetzt diese Meister wieder reinkommen in die Champions League, was sie ja sonst nicht gekommen sind, ja, bekommen sie ja auch dieses Startgeld schon mal safe. Also die haben jetzt schon mal safe 19 Millionen bekommen. Dadurch haben sie ja mehr Geld, können sich weiterentwickeln und werden dann auch stärker werden. Und wenn sie dann Dauergast in der Champions League werden, weil sie als Meister in ihrem Land dauerhaft an der Champions League teilnehmen, werden sie dauerhaft mehr Geld bekommen. Dadurch wird dauerhaft die Qualität steigen. Nee, weiß ich nicht. Fühle ich nicht so die Aussage. Ja. Ich finde es super uninteressant, wenn wir eine Liga haben mit 5 englischen Mannschaften, 3 Deutschen, 3 Spanischen, 3 Italienern, 3 Franzosen und das war's. Wäre für mich super langweilig. Na, ich finde super, deswegen freue ich mich auch auf die Club-WM. Ich finde super, dass halt mal solche Gegner da sind. Ne? Aus anderen Verbänden. So. Aber das muss auch jeder für sich wissen. Ich finde es so interessanter. Und nochmal, ich gehe nicht mit, dieses Ergebnis schlecht zu reden. Nochmal, wir können gerne nach den 8 Spielen gucken. Ja. Wie Zagreb sich geschlagen hat, können wir die Ergebnisse gerne nochmal durchgehen. Am Ende der Vorrunde. Und dann können wir das gerne nochmal in Alter, ich kann ja schon nicht mehr sprechen, in Relation sehen. Ja? Wenn die jedes Mal 5, 6, 7, 8, 9 Tore kassieren, ja, dann können wir das Ergebnis gerne schlecht reden. Im Nachhinein. Ja? Aber aktuell, nee, erfreue ich mich an dem guten Spiel, was wir gemacht haben. Und gut ist. Real Things. 9 Tore, was für ein Spektakel. Wie schafft man es in der Champions League mit so einer Abwehrleistung? Hust. 2:8 Barca. Die 2 schnellen Gegentore nach der Halbzeit machten mal wieder deutlich, dass es immer noch erhebliche Defizite in unserem Spiel gibt. Darüber sollten 9 Buden gegen einen zweiklassigen Gegner nicht hinwegtäuschen. Kimmich schafft es sogar in einem solchen Spiel phasenweise überfordert zu wirken. Das ist richtig. Soll das unser Spielmacher sein? Uns fehlt personelle Qualität beim Spielaufbau, wie auch in der Defensive. Ein guter Gegner hätte uns nicht nur 10 Minuten nach der Halbzeit Schwierigkeiten gebracht. Uns fehlt personelle Qualität beim Spielaufbau, sehe ich gar nicht so. Sorry. Pavlovic hat einen mega guten Spielaufbau gemacht, vor allen Dingen in der ersten Halbzeit. Ich stimme dir zu, ja. Ich würde auch gerne P und P im Mittelfeld sehen, habe ich schon gesagt. Palhinha, Pavlovic würde ich fühlen. Ja. Dazu ein Kimmich als Rechtsverteidiger. Why not? Klar, von den Ergebnissen her starker Saisonauftakt. Noch wirkt aber jedes Spiel wie eine Wundertüte. Alles kann passieren, nichts ist sicher. Ich denke, es ist sicher, dass wir... Ja, ich weiß, worauf du hinaus willst. Sehe ich ein bisschen anders. Also ich denke nicht, dass man jetzt so in die Spiele geht und sagt so, ich weiß nicht, wenn wir vielleicht einen kriegen und in Rückstand geraten, dann ist der Drops gelutscht und dann kommen wir nicht mehr zurück und so wie es unter Tuchel der Fall war, ja.
Ich stimme dir zu, was die Gegentore anbelangt, ja, dass wir eine Wundertüte sind, 100%. Ja, du kannst auch gegen Bremen 1, 2 oder 3 Gegentore kriegen, aber dann bin ich mir 100% sicher, dass wir 4 schießen. Ja, das ist so das Thema gerade. Also ich denke schon, dass man den Willen auch in der Mannschaft hat, ja, und ich denke, wenn wir 2 kriegen, dann hat die Mannschaft auch den Willen, wenigstens 3 zu erzielen. Ja, und das ist gerade was ich persönlich so sehe. Wir werden sehen, wie weit wir damit kommen, mit dieser Spielweise. Da gebe ich dir recht. Ja, die kommenden Wochen zeigen es. Bin gespannt, das wird interessant, ja. Den dritten Elfer hätte ruhig jemand anderes schießen dürfen. Die 40 Saisontore von Kane scheinen nicht in Gefahr zu sein. Ja, die 40 Saisontore sind von Harry Kane auch nicht in Gefahr. Das waren sie nie. Jeder, der das vor der Saison gesagt hat, Grüße gehen raus an Didi Hamann. Ja, ich habe auch ein bisschen Sorge gehabt von wegen der EM, dass er vielleicht ein paar Wochen mehr Pause braucht, der Heavy. Aber anscheinend haben die 3 Wochen Urlaub, die er hatte, vollkommen ausgereicht. Und man sieht ja, er ist da. Ja, und wie er da ist. Und wie er Bock hat. Alles ist gut. Gut, Leute, dann nehme ich noch die Kommentare zu der PK mit. Und dann sind wir durch. Chris, finde immer gut, wie sachlich er die Fragen beantwortet. Und da kommen ja auch manchmal Dinger, da kann man nur die Augen verdrehen. Das ist richtig, ja. Henning Heuer, dieser Kanal hat auf jeden Fall ein Abo verdient. Und als böser BVB-Fan ist es gleich doppelt lustig. Nein, im Ernst. Von außen wirkt es so, als habe Bayern wieder Hunger und Lust. Die Abwehr wird sich aber gegen bessere Gegner noch steigern müssen. Ich glaube, Kompany bringt da wieder frischen Wind rein. Ähnlich meiner Meinung nach wie Schein bei uns oder Nagelsmann in der Nationalelf. Wird, denke ich, eine interessante Saison. Ja, zu euch kann ich leider nichts sagen, zu Schein. Nur das, was ich mal ab und wann so lese. Als böser BVB-Fan, alles gut, ich habe nichts gegen BVB-Fans. Ich habe generell nichts gegen irgendwelche anderen Fans. Solange man sich keine Meinung erlaubt über den FC Bayern, wenn man nicht drin ist im Thema, habe ich gegen keinen Fan was. Genauso wie ich mir keine Meinung erlaube über den BVB. Ich denke, ihr habt einen guten Kader zusammen. Wie es ein Schein machen wird, weiß ich nicht. Ich fand es halt wild, dass er letzte Saison schon irgendwie Trainer war und euer eigentlicher Trainer nur noch als Ziele da stand. Das fand ich ein bisschen wild. Aber ansonsten, ich habe es ja bei meiner Saisonvorschau auch gesagt, ich denke, es wird eine interessante Saison werden. Ne? Ich denke auch, der BVB spielt vielleicht nicht den Hurra-Fußball, den wir vielleicht zeigen aktuell, aber mit Sicherheit keinen schlechten Fußball. Ne? Wenn man die Ergebnisse sieht, sieht es ja da auch nicht so schlecht aus. Ne? Es wird eine interessante Saison werden, denke ich. Ja. Und dass sich unsere Abwehr steigern muss, ja gut, also das steht außer Frage, es sei denn, wir schießen in jedem Spiel ein Tor mehr, wie unsere Abwehr zulässt. Ja, dann brauchen wir das nicht. Ob das dann klappt, ist eine andere Sache. Ne? Und wird sehr interessant zu sehen sein gegen Gegner von höherem Niveau. Ja. Imperium, 11 Minuten. Sieht so aus, als würde Kai heute mal entspannt bleiben. Bei den Fragen dachte ich echt, er geht an die Decke. Warum? Los. Butterzucker. Unter Tuchel haben wir uns doch schwerer getan gegen tiefstehende Mannschaften, wenn ich mich recht erinnere. Nee, wir haben uns nicht schwer getan. Wir haben 90 Minuten einen und denselben Stiefel durchgespielt. Und ob das zum Erfolg oder zum Ziel geführt hat oder nicht, war Herrn Tuchel egal. Er hat einfach 90 Minuten den Stiefel durchspielen lassen. Das ist jetzt ein bisschen anders. Iceman. Kann wirklich jeder Journalist werden oder wollen die nur mit möglichst wenig Arbeit Geld verdienen? Man könnte ja auch mal inhaltliche Fragen zum Spiel stellen, zur Idee, zum Spielverlauf. Aber viel wichtiger ist doch die Frage, warum ein 30-jähriger Kapitän der englischen Nationalmannschaft, der seit fast 10 Jahren jedes Jahr 30 plus Tore schießt, diese konstant weiterschießt. Was nochmal? Aber viel wichtiger ist doch die Frage, warum ein 31-jähriger Kapitän der englischen Nationalmannschaft, der seit fast 10 Jahren jedes Jahr 30 plus Tore schießt, diese konstant weiterschießt. Weil er eine Maschine ist. Großartige PK. Ich würde nach der versteckten Kamera fragen. Marc der Staufer. Gute, ehrliche Antworten. Heidi. Furiose Bayern mit 5 Minuten Blackout. Kane, Kimmich, Musiala ohne Worte. So gut. Auch Opa sehr stark. Wird leider so nicht weitergehen, aber im Moment genieße ich das TT Angsthasen-Fußball. Nach TT Angsthasen-Fußball. Und Winnie so erfrischend klar, höflich und bescheiden. Ja. Ja.
Wie gesagt, es wird interessant zu sehen, oder es wird interessant werden, wenn wir einfach mal eine schlechte Phase haben werden. Ich hoffe natürlich, dass wir keine haben werden, aber es wird sehr wahrscheinlich eine geben. Dann werden wir mal sehen, wie höflich und souverän so ein Winnie dann ist. Ja. Ansonsten gibt es aktuell nichts zu meckern oder auszusetzen an Winnie. Ja, und ich finde es auch gut, dass er so offen und ehrlich ist und zu manchen Themen auch gar nichts sagt. Ja. Dann die Fragen beantwortet, ohne sie zu beantworten. Das ist für mich auch völlig fein. Kasa, wenn sich Reporter mehr für die sozialen Medien interessieren, also für den Sport und das Spiel, als für den Sport und das Spiel. Ja, da geht's leider hin. Ne? Da geht's leider hin. Für mich können wir das asoziale Medien sagen. Ja, ich halt auch nichts von Social Media, wisst ihr ja. Ist für mich auch Schmutz, weil Menschen zeigen in den sozialen Medien ihr wahres Gesicht. Ja? Das ist auch das Thema, warum ich in sozialen Medien nicht klarkomme, weil ich bin ein Mensch, der immer sein wahres Gesicht zeigt. Tag ein, Tag aus, hier in den Videos, ob dem einen oder anderen das gefällt oder nicht, drauf geschissen. Und viele Menschen zeigen ihr wahres Gesicht nur in Social Media. Weil sie denken, oh ja, da bin ich im Internet, da ist das egal, ist mir scheißegal, da zeige ich mein wahres Gesicht, da verhalte ich mich wie ein Arschloch, so wie ich halt bin, ja. Und in Wirklichkeit, das sind immer so Menschen, die dir ins Gesicht lächeln und hintenrum hinter deinem Rücken dummes Zeug über dich labern. Das ist leider heutzutage 80% der Social Media. Ja. Es ist einfach nur eine grausame Entwicklung, was das genommen hat. Liegt aber auch daran, dass ich ein alter Sack bin. Ne? Zu meiner Zeit gab es noch IRC-Chats, gab es noch Foren, ne, wo dann Leute zusammengekommen sind und auf einem Level diskutiert haben. Klar hast du da auch mal den einen oder anderen Ballerbirne dabei gehabt, aber Social Media, Alter. In meinen Augen nur noch Schmutz und durch Corona natürlich super explodiert und super viel Schmutz. Ja, leider. Aber wie gesagt, haben wir ja schon mal drüber gesprochen und da müsste man ein extra Video zu machen, was aber mit Fußball nichts zu tun hat. Das nur mal ganz kurz umgerissen, meine Meinung. Ich gehe da 100% mit. Ja. Und dass die Reporter sich daran orientieren, liegt halt einfach daran, ja, auch aufgrund von Social Media. Wer liest heute noch Zeitung? Also ich lese keine Zeitung mehr. Ja. Wenn ich mich über irgendwas informieren möchte, mache ich das online. Ja, aber die Zeitungen wollen natürlich ihre Zeitung verkaufen oder ihre Artikel, Kicker, Sport 1, Blasels. Ja, und wie geht das? Indem man das bedient, was in Social Media aufgeblasen wird. Ja? Und nicht, keine Ahnung, durch ein lobendes 9:2 und dies und das, sondern dann kommen Fragen gestellt. Ja, Herr Kompanie, die ganzen Experten haben ja gesagt, sie sind nicht gut genug für den FC Bayern oder der FC Bayern ist für sie zu groß. Was sagen Sie denn dazu? Oder was sagen Sie Ihren Kritikern? Blasels oder ja, warum spielt der Leon denn nicht? Oder warum spielt der nicht und bla und Sülz? Ja, nur diese Sensationswichser, Alter. Das ist halt, ja. Aber das muss jeder für sich entscheiden, wa? Liegt aber einfach daran, dass ich auch ein alter Sack bin. Wahrscheinlich. Kusu. Was ist das für eine neue Methode? Bereits gesagt, dann innerhalb eines Berichts zu wiederholen, am besten mehrfach. Meinst du mich oder was? Oder was meinst du? Wenn du mich meinst, ja, wenn dem so ist, wenn es dir nicht gefällt, guck woanders. Natürlich. Rena, keine Ahnung, was du immer gegen Davis hast. Alter, ernsthaft jetzt? Ist das jetzt dein Scheiß Ernst oder was? Tschüss. Tschüssi. Also alles gut, du kannst ja, nochmal, ja, du kannst ja gerne deine Meinung haben, habe ich gar kein Problem mit. Aber schreib das doch nicht unter jedes Video, Alter. Was ist denn los mit dir?
Ich beantworte dir das, wenn du das einmal unter dem Video schreibst. Alles ist gut, bleib ruhig. Ja? Gar kein Problem mit. Ich habe dir das erklärt mit Davis, wie ich dazu stehe. Ja, aber übertreib doch nicht. Was ist denn los mit dir? Du kannst den Davis doch als super Typen finden, du kannst ihn geil finden, du kannst damit einverstanden sein, dass er sich wie ein asozialer Punkt verhält dem Verein gegenüber, dann ist das doch völlig fein. Ja, du kannst ihn feiern, du kannst ihn lieben, was weiß ich was, habe ich gar kein Problem mit. Aber zwing mir doch jetzt hier nicht irgendwas auf. So. Und wenn, dann macht das doch einmal. Ist doch gut, ich lese es doch. Ja, ich beantworte es, ich habe sie sogar ausführlich beantwortet. Und dann musst du dir dieselbe Grütze im zweiten Video nochmal drunter schreiben, oder was? Dann nehme ich mir leider das Recht raus, um dich hier einfach auszublenden. Musst du dir einen neuen Account erstellen, dann kannst du das wieder reinschreiben. Ne? Kriegst du hin bestimmt. Kasa, wenn sich Reporter mehr für die asozialen... Achso, das hatten wir ja schon. Ist ja schon Herz dran hier. Gut, dann bin ich durch, Alter. Läuft. Leute. Gut, nochmal ganz kurz. Klar darf man das Spiel nicht überbewerten. Leute, wie aber auch der Christian. Sorry, Christian. Ja, ich weiß, du kommentierst auch oft und alles. Aber ihr müsst halt doch nicht schlecht reden, Alter. Ja. Ich lasse mich eines Besseren belehren. Wir gucken uns die Ergebnisse an. Ich schreibe es mir auf. Wir gucken uns am Ende der Champions League die Ergebnisse an und dann gucken wir, wie wir das 9:2 gegen Zagreb einzuordnen haben. Anhand der anderen Ergebnisse, die Zagreb erzielt. Dann entschuldige ich mich, ja. Aber ich gehe nicht mit, das so schlecht zu reden, Leute. Sorry. Ja, man muss sich auch mal an so einem 9:2 erfreuen dürfen und erfreuen und mal stolz sein. Nee, sorry. Gehe ich nicht mit. Ne? Meine Meinung, wenn ihr das natürlich tut, ist das eure Meinung, das ist für mich völlig fein. Aber ich gehe da nie mit. Ne? Und das sage ich, der schon super kritisch ist. Also. Na, ich danke euch für eure Kommentare, Leute. Haut rein. Bei mir gibt es jetzt noch einen Taktikfuchs fürs Spiel gegen Bremen. Und dann geht es ja morgen schon wieder rein in die PK und in den Kanalmitglieder-Talk. Ich sag ja, so eine Bayern-Woche jetzt, wenn wir alle 3 Tage spielen, ist auch für mich Stress. Ne? Da ist Bam, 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 Bam. Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Haut rein, bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.